Wir fahren dieses Jahr alle zusammen zu Tante Anne ans Meer. Ich will aber zu Opa. Opa hat genug eigene Sorgen. Hallo Mama, bin bei Max. Bin abends wieder da. Da ist ja mein kleiner Rapao. Wo ist Mama? Wo kommen auf einmal die ganzen Blumen her? Die neue Nachbarin macht einen auf Hippie. Wie heißt denn du? Alex. Hast du das selber gebaut? Ja. Ich freue mich schon total auf das Boot. Ich habe keine Lust mehr Boot zu fahren. Meine Ruhe brauche ich. Opa wollte mit mir Boot fahren, genauso wie früher, als mein Vater noch dabei war. Und jetzt hat er keine Lust mehr. Auf nichts. Zufällig hat Opa eine Freundin. Du Satansbraten. Du hast mich auf so einer idiotischen Seite angemeldet. Ich habe morgen ein Date. Ich habe morgen ein Date. Ich bin dabei. Hip, hip, hurra. Die Sonne brennt uns auf der Haut. Yes! Das Lächeln ist geschenkt und die Blumen sind geklaut. Komm, mach mir nichts vor. Du hast nur Blödsinn im Kopf. Nirgendwo anders will ich sein. Ohne einander, was wären wir denn? Das ist, wie soll ich das erklären? Dass wir meinen Papa weniger vermissen, wenn wir zusammen sind. Mama! Für immer Sommer und für immer Ferien. Auch mit Rock siehst du wie ein Junge aus. Das war nur Spaß. Du siehst wunderschön aus.